Einer der erschreckendsten Vorfälle, die die Welt erschütterten, ereignete sich im Herbst 2020. Die Opfer waren der bekannte Fußballschiedsrichter Daniele De Santis und seine Verlobte Eleonora Manta. Das Verbrechen schockierte nicht nur durch seine Brutalität, sondern auch durch das völlige Fehlen eines erkennbaren Motivs. Als die Ermittler die Identität des Mörders aufdeckten, waren alle schockiert. Hinter dem engelsgleichen Äußeren verbarg sich ein Mensch, der zu unvorstellbarer Grausamkeit fähig war. Das Schlimmste war jedoch, dass der Täter nicht nur keine Reue zeigte, sondern sogar erklärte, er würde die Tat gerne wiederholen, da er schreckliche Freude daran habe, anderen Schmerz zuzufügen. Diese Geschichte blieb nicht nur wegen ihrer Sinnlosigkeit in Erinnerung, sondern auch wegen der kaltblütigen Berechnung, hinter der der Wunsch stand, erneut zu töten. Sie erinnert einmal mehr daran: Man darf einen Menschen niemals nur nach seinem Äußeren beurteilen. Daniele De Santis wurde 1987 in der italienischen Stadt Lecce geboren. Er war das älteste von 3 Kindern in einer harmonischen und wohlhabenden Familie. Da er mit 2 jüngeren Schwestern aufwuchs, war er es von Kindheit an gewohnt, seinen Angehörigen zu vertrauen. Sport spielte schon immer eine wichtige Rolle in seinem Leben und Fußball wurde zu seiner wahren Leidenschaft. Nach der Schule schrieb er sich an einer renommierten italienischen Universität für Jura ein und schloss sein Studium 2009 erfolgreich ab. Parallel zu seinem Studium begann Daniele seine Karriere als Fußballschiedsrichter. 2017 debütierte er als 4. Offizieller im Spiel Pisa gegen Benevento und stieg im Laufe der Zeit in die Serie B und Serie C auf, wo er mehr als 130 Spiele leitete. Man erinnerte sich an ihn als charismatischen, sportlichen und selbstbewussten Menschen. Seine Karriere brachte ihm gutes Geld ein und vor ihm lagen noch viele Perspektiven. Doch neben der Arbeit hatte Daniele auch ein Privatleben. Er war mit der bezaubernden Eleonora zusammen, die 3 Jahre jünger war als er. Das Paar plante, in naher Zukunft zu heiraten. Eleonora Manta wurde 1990 in Mailand geboren und wuchs in einer bescheidenen Familie auf. Sie war das jüngste von 3 Kindern. Sie hatte 2 ältere Zwillingsbrüder. Als sie zur Schule ging, ließen sich ihre Eltern scheiden. Ihr Vater heiratete erneut und verschwand praktisch aus dem Leben der Kinder, sodass ihre Mutter sie alleine großzog. Seit ihrer Kindheit begeisterte sich Eleonora für Sport und Tanz. Und genau diese gemeinsamen Interessen brachten sie 2019 mit Daniele zusammen. Zwischen den beiden sprang sofort der Funke über und bald darauf begannen sie, sich zu treffen. Freunde und Verwandte beschrieben sie als das perfekte Paar. Harmonisch, liebevoll, ohne Streit und mit vollem Vertrauen zueinander. Eleonora träumte schon lange davon, Jura zu studieren. Und im Jahr 2020 gelang es ihr, in einen renommierten Studiengang für internationales Recht aufgenommen zu werden. Voller Tatendrang stürzte sie sich in das Studium. Im Sommer 2020 beschloss das Paar, zusammenzuziehen und wählte dafür Danieles geräumige Wohnung in einem modernen Wohnkomplex. Zuvor hatte er eines der Zimmer an einen Medizinstudenten vermietet, doch dieser war gerade ausgezogen. Der Umzug verlief reibungslos und bis September hatte Eleonora nach und nach ihre Sachen herübergebracht. Es schien, als würde sich das Leben des Paares einpendeln. Der ehemalige Untermieter war ausgezogen. Eleonora richtete sich an ihrem neuen Wohnort ein. Sie bereiteten sich mit voller Kraft auf die Hochzeit vor. Am 23. September sollte Daniele das Spiel des italienischen Pokals zwischen Monopoli und Modena leiten, doch die Tragödie lauerte bereits auf sie. Am Abend des 21. September feierte das Paar Eleonoras Einzug mit einem ruhigen, romantischen Abendessen in Danieles Wohnung. Gegen 21:45 Uhr wurde der ruhige Abend plötzlich jäh unterbrochen. In der Stille waren ein markerschütternder Hilferuf und Kampfgeräusche zu hören. Die Nachbarn, alarmiert durch den Lärm, hörten diese schrecklichen Geräusche fast 10 Minuten lang. In dieser Zeit gingen mehr als 1 Dutzend Anrufe bei der Notrufnummer ein. Viele sagten, es klinge, als würde jemand ermordet. Sie ahnten nicht einmal, wie schrecklich die Wahrheit sein würde. Kurz nach 22 Uhr wurde ein Junge, der gegenüber dem Haus mit seinem Hund spazieren ging, zufälliger Zeuge dieses Albtraums. Er hörte die Schreie, begriff aber nicht sofort, was vor sich ging, bis ein junger Mann aus dem Hauseingang rannte.
Der Mann erstarrte für einen Moment und ging dann auf das Kind zu. Der Junge erinnerte sich später an seinen eiskalten, leeren Blick und das Messer in seiner Hand. Vor Angst konnte er sich nicht rühren, da er nicht wusste, was als nächstes passieren würde. Glücklicherweise tauchten Passanten auf und der Unbekannte ergriff die Flucht. Obwohl er versuchte, sein Gesicht zu verbergen, gelang es einigen Menschen, ihn zu erkennen, bevor er in der Dunkelheit verschwand. Nach wenigen Minuten trafen Polizei und Rettungsdienst am Tatort ein, doch es war bereits unmöglich, Daniele und Eleonora zu retten. Daniele lag auf dem Rücken im Treppenhaus in einer Blutlache, ohne Lebenszeichen. Die Wohnungstür stand weit offen, und im Flur fand man Eleonoras Leiche. Mit dem Gesicht nach unten liegend waren ihre Kleidung und ihre Haare blutgetränkt. Beide waren bereits vor dem Eintreffen der Rettungskräfte verstorben. Später stellten die Gerichtsmediziner fest, dass die Todesursache multiple Stichwunden und Blutverlust waren. An Danieles Leiche wurden 38 Messerstiche gezählt, an Eleonoras 37. Diese brutale Grausamkeit ließ die Ermittler darüber nachdenken, wer das verliebte Paar so niedergemetzelt haben könnte und warum. Daniele war eine bekannte Persönlichkeit und viele wussten, dass er gut verdiente. Könnte jemand auf der Suche nach Wertsachen in die Wohnung eingebrochen sein und dabei auf die Bewohner gestoßen sein? Allerdings fehlte nichts. Das Geld lag offen herum. Die Schmuckstücke, darunter ein Diamantring, den Daniele Eleonora zur Verlobung geschenkt hatte, blieben bei ihr. Ein derart wütender Messerangriff deutete auf persönlichen Hass hin. Vielleicht war es die Rache eines abgewiesenen Verehrers oder von jemandem aus der Vergangenheit. Doch alle, die das Paar kannten, versicherten, dass sie sich innig liebten. Untreue war ausgeschlossen. Am Tatort wurden einige unheimliche Gegenstände gefunden, die offensichtlich nicht den Opfern gehörten. Kabelbinder, Flaschen mit Bleichmittel, ein blutbefleckter Strumpf. Später ergab die Untersuchung, dass sich in dem Strumpf Danieles Blut und die DNA eines unbekannten Mannes befanden. Anscheinend hatte der Mörder ihn als Maske benutzt, sie aber während des Kampfes mit Daniele verloren. Das Unheimlichste war jedoch, dass auf dem Strumpf mit einem schwarzen Filzstift ein trauriges Smiley-Gesicht gemalt war. Zeugen halfen dabei, ein Phantombild des Täters zu erstellen. Die wichtigsten Aussagen machte jener Junge mit dem Hund, der dem Mörder direkt begegnet war. Das wichtigste Detail kam jedoch von anderen Nachbarn. Sie hatten gehört, wie Eleonora verzweifelt jemanden angefleht hatte, aufzuhören und mehrmals einen Namen gerufen hatte, der wie Andrea klang. Das war der erste ernstzunehmende Hinweis. Die Ermittler begannen, alle Personen zu überprüfen, die Andrea hießen und in irgendeiner Weise mit dem Paar in Verbindung standen. Andrea war ein Bekannter von Eleonora noch aus Schulzeiten. Obwohl sie in verschiedenen Städten lebten und fast keinen Kontakt hatten, folgten sie einander in den sozialen Netzwerken. Es kam die Vermutung auf, hatte er sie all die Jahre heimlich geliebt? Und als er von der Verlobung erfuhr, hatte er beschlossen, wenn du nicht mir gehörst, dann niemandem. Doch schnell stellte sich heraus, dass Andrea in der Nacht des Mordes in Rom war. Das bestätigten Kollegen und Überwachungskameras. Andrea Martinelli war ein langjähriger Freund von Daniele. Vielleicht hatte er sich in Eleonora verliebt und hegte Groll gegen den Verlobten. Ein paar Stunden vor dem Mord hatten sie sogar miteinander telefoniert. Doch auch hier stellte sich heraus, dass er unschuldig war. Am verhängnisvollen Abend war der Mann bei Freunden, was leicht überprüft werden konnte. Andrea Rodeo war lediglich ein Bekannter des Paares. Er sah dem Phantombild sehr ähnlich, sodass er sofort festgenommen wurde. Doch die Zeugen identifizierten ihn nicht. Außerdem hatte auch er ein Alibi. Alle Verdächtigen wurden ausgeschlossen und es gab keine neuen Anhaltspunkte. Vielleicht rief Eleonora nicht Andrea, sondern einen anderen Namen. Es schien, als hätten die Ermittler ihre Zeit verschwendet, doch dann fanden sie etwas Wichtiges. Bei einer erneuten Durchsuchung wurde unter dem Schuhschrank ein gefaltetes Blatt Papier gefunden. Es sah so aus, als hätte der Täter es fallen lassen. Es war eine detaillierte Anleitung für den Mord. Ein detaillierter Plan, wie man in die Wohnung gelangt, das Paar mit Kabelbindern fesselt, genau jenen, die am Tatort gefunden wurden. Darin stand sogar, was als nächstes zu tun sei. Der Verfasser der Notiz hatte die Wohnung ausgekundschaftet, an der Tür gelauscht, durch die Fenster geschaut, um sich zu vergewissern, dass das Paar allein war.
Er hatte sich einen Strumpf über das Gesicht gezogen, sich nach dem Mord umgezogen und die Spuren mit Bleichmittel verwischt. Aber das Schrecklichste war, dass unten eine Karte der Gegend gezeichnet war. Alle Überwachungskameras auf den Straßen und die Fluchtwege waren markiert, um sie zu umgehen. Wenn der Mörder alles so genau durchdacht hatte, warum hatte er seinen Plan dann nicht bis zum Ende umgesetzt? Offenbar haben sich Daniele und Eleonora verzweifelt gewehrt. Ihre Schreie wurden von den Nachbarn gehört. Der Mörder bekam Angst und floh, ohne sein Vorhaben zu Ende zu bringen. Das Phantombild des Mörders wurde mehrere Tage lang im Fernsehen und in den Zeitungen gezeigt, jedoch ohne Erfolg, bis am 26. September ein junger Mann zur Polizei kam und sagte, dass es sich um seinen Kommilitonen Antonio De Marco handele. Ein 21-jähriger Medizinstudent. Nach dem Mord war er verschwunden, ging nicht mehr zur Vorlesung und meldete sich nicht mehr. Früher hatte er ein Zimmer in Danieles Wohnung gemietet, war aber einige Monate vor der Tragödie ausgezogen. Antonio De Marco wurde als ruhiger und unauffälliger junger Mann beschrieben, der Konflikte mied und sich ganz auf sein Studium konzentrierte. Viele im Haus erinnerten sich gar nicht daran, dass Daniele ihm einst ein Zimmer vermietet hatte. Diejenigen, die Antonio kannten, äußerten sich positiv über ihn. Fleißig, höflich, ordentlich. Er unterhielt sich mit niemandem besonders, ging nicht auf Partys, hatte keine Liebesbeziehungen. Ein typischer Streber, der nichts anderes tat, als zu lernen. Doch als die Ermittler die Handschrift auf der unheimlichen Notiz mit Proben von der Universität verglichen, bestätigte die Untersuchung, dass es seine Handschrift war. Am 28. September 2020, eine Woche nach dem Mord, wurde Antonio in der Nähe eines Comicladens festgenommen. Er war gerade dabei, ein Magazin zu kaufen. Als die Polizisten auf ihn zukamen, war er nicht überrascht, leistete keinen Widerstand und versuchte nicht einmal zu fliehen. Stattdessen grinste er schief und fragte, »Wie lange habt ihr mich gesucht?« Antonio bestritt seine Schuld nicht. Er erzählte kalt und emotionslos von jener Nacht, als würde er Gefallen an den Erinnerungen finden. Er gab zu, dass er den Jungen mit dem Hund gesehen und sogar daran gedacht hatte, ihn zu töten, aber Angst gehabt hatte, dass noch jemand auftauchen könnte. Er sprach klar und detailliert, als würde er über ein gewöhnliches Studienprojekt berichten. Auf den ersten Blick ein bescheidener Medizinstudent, ein zukünftiger Star der Wissenschaft, in Wirklichkeit jedoch ein berechnender Mörder, der weder Schuld noch Angst empfand. Die Ermittler begannen, in Antonios Vergangenheit zu graben. Seine Mutter, die ihn alleine großgezogen hatte, war schockiert über die Anschuldigungen. Sie erzählte, dass ihr Sohn nie so gewesen sei. Als Kind konnte er keine Freundschaften schließen, mied Menschen und liebte die Einsamkeit. Als Teenager zog er sich noch stärker zurück, saß in seinem Zimmer, malte oder bastelte etwas, wurde aber wütend, wenn man ihn ablenkte. Er wurde einem Psychiater vorgestellt, der bei ihm eine psychische Störung und erhebliche Schwierigkeiten in der sozialen Anpassung feststellte. Trotzdem war Antonio ein hervorragender Schüler, besonders in den Naturwissenschaften, was ihm half, an der medizinischen Universität angenommen zu werden. Er hatte Probleme. Panikattacken, die Flucht in eine Fantasiewelt, Comics und Science Fiction. Außerdem verweigerte er seine Medikamente. Mal vergaß er sie einzunehmen, mal schluckte er sie handvollweise, was seinen Zustand nur verschlimmerte. Der Psychiater riet Antonio, ein Tagebuch zu führen, um seine Emotionen loszuwerden. Seine Mutter übergab das Notizbuch mit den Einträgen den Ermittlern. Zunächst stand dort das Übliche: Träume von einem normalen Leben, der Wunsch, Freunde und eine Freundin zu finden, sowie die Angst vor zwischenmenschlichen Kontakten. Doch alles änderte sich, als er ein Zimmer bei Daniele mietete. Anfangs bewunderte Antonio Daniele und sah in ihm einen Freund. Doch als Eleonora in das Leben des jungen Mannes trat und er anschließend gebeten wurde, auszuziehen, empfand Antonio dies als Verrat. Er ließ sich nichts anmerken, schrieb aber in sein Tagebuch: »Sie sind alle gegen mich. Sie verstehen nicht, wen sie zurückgewiesen haben. Ich werde es ihnen zeigen.« Und das tat er auch. Daniele gab Antonio genügend Zeit, um auszuziehen, doch je länger dieser blieb, desto stärker brodelte in ihm die Wut auf das Paar. Sein Tagebuch wurde düsterer. Er begann detailliert zu beschreiben, wie er Daniele und Eleonora verstümmeln könnte. Er schrieb über Folterungen, die er ihnen antun wollte. Später vor Gericht schwor er, dass dies nur ein Ventil gewesen sei.
So habe er sich von tatsächlichen Taten zurückgehalten. Doch in Wirklichkeit verwandelten sich seine Fantasien in einen konkreten Plan. Nach dem Umzug wurden Antonios Aufzeichnungen noch detaillierter. Er beschrieb Schritt für Schritt, wie er sich in die Wohnung schleichen, die Opfer fesseln und sie leiden lassen würde. Er hatte heimlich vor seinem Auszug einen Schlüssel zur Wohnung kopiert und ihn behalten. In seinem Tagebuch kam ein wilder Hass auf das Paar zum Ausdruck, obwohl es dafür keinen offensichtlichen Grund gab. Antonio wollte einfach nur, dass sie litten. Antonio bereitete sich gründlich vor, klebte seine Finger mit Klebstoff zu und zog darüber Handschuhe an. Keine Fingerabdrücke. Er zog normale Kleidung an, um nicht aufzufallen. Er nahm einen Rucksack mit Ersatzkleidung, Bleichmittel und Kabelbindern mit. Er erkundete die Gegend, markierte alle Kameras und überlegte sich Fluchtwege. Antonio saß unter den Fenstern, lauschte und vergewisserte sich, dass nur das Paar in der Wohnung war. Er öffnete leise die Tür mit seinem Schlüssel. Daniele und Eleonora aßen gerade zu Abend und bemerkten ihn nicht sofort. Daniele sprang auf und fragte: »Wer bist du? Wie bist du hierher gekommen?« Als Antwort stach Antonio ihm schweigend mehrmals mit dem Messer in Brust und Bauch. Eleonora schrie auf und eilte ihrem Verlobten zu Hilfe. Antonio stach ihr in die Schulter, doch Daniele, der blutüberströmt war, riss ihm die Strumpfmaske vom Gesicht und erkannte den ehemaligen Untermieter. Daniele kroch zur Tür, doch Antonio tötete ihn im Treppenhaus. Dann kehrte er zu Eleonora zurück. Sie versuchte wegzukriechen, doch er versetzte ihr Dutzende Schläge in Rücken, Nacken und Kopf. Antonio wollte die Wohnung mit Chlorbleiche reinigen, fürchtete jedoch, dass die Nachbarn bereits die Polizei gerufen hatten. Er zog sich um, warf die Fesseln weg, floh, verlor dabei jedoch den Zettel mit dem Plan. Dieser wurde von den Ermittlern gefunden. Die DNA auf dem Strumpf stimmte mit Antonios Proben überein. Er bestritt seine Schuld nicht und bedauerte sogar, dass der Lärm ihn daran gehindert hatte, die Opfer zu foltern, wie er es geplant hatte. Das traurige Smiley auf dem Strumpf war seine Signatur. Er wollte es mit Blut an die Wand malen, als eine Art Signatur, die er auch bei künftigen Verbrechen verwenden wollte. Er gab offen zu, dass ihm das Töten Freude bereitet habe und er es wieder tun würde. Am 7. Juni 2021 wurde Antonio De Marco wegen Doppelmordes mit besonderer Grausamkeit schuldig gesprochen. Das Gericht stufte ihn zudem als hochgefährlich ein und sah bei ihm das Risiko weiterer schwerer Gewalttaten. Er wurde zu lebenslanger Haft, ohne die Möglichkeit einer vorzeitigen Bewährung verurteilt. Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.